Hallo und willkommen auf meinem Kanal. Heute öffnen wir Cooler City Pack von Lego City. Das Ganze kostet 4,99 € und wir können 2 von 6 unterschiedlichen Zeitschriften rausholen. Als erste haben wir eine Polizeifrau mit Radar. Passt sehr gut. Und als zweite haben wir Pizzaboten mit Star Wars Pack. Naja. Vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst gerne ein Like und ein Abo da.